Bonjour zusammen. Unser Gast bei Frach oder Fresh haben wir arisch gut ausgewählt. Sie heisst nämlich Corinne Fresh und ist Animatrice. Zuerst aber besuchen wir einen Betrieb, wo die früheren Angestellten jetzt Patron sind. Morer Tempé in Kingerschen ist vor ein paar Monaten ein Skop geworden. Was schon geschert hat, das sehen wir. Im Fleischhandel schafft Christophe D'Angel seit 28 Jahren. In der Metierei Morer Tempé ist vor kurzem Abteilungsleiter geworden, seit aus dem Betrieb ein SCOP, Société Coopérative et Participative, geworden ist im April. Das heisst, 105 Angestellte haben SÜS selber aufgekauft, fürs zu retten. Ich habe gleich unterschrieben, motiviert gesehen und für den Namen Morer Tempé, es müsste weiter leben. Ich arbeite für mich, nicht für ein PTG. Das ist besser? Ja, ja. Ich weiß, dass bis 2, 3, 4, 5 Jahre ich bekomme euch etwas davon. Für das ganze Geld, das ich drin gemacht habe. Und der Christoph ist auch Teil des Conseil d'Administration geworden. In der SCOP kann sich jeder Associé ausdrucken. Jeder hat 20.000 € auf den Tisch gelegt, inklusive Topfindungen. Und sie haben sogar investiert in eine neue Produktionsmaschine für Würstle zum Beispiel. Ein großer Unterschied mit früher. Wir haben nicht einmal gewusst, wo wir hingehen. Ob wir durch Lava oder Lava nehmen, ob das Schaf zu wird oder nicht. Wir haben nicht mehr gewusst. Und heute? Jetzt sind wir gut, jetzt haben wir gearbeitet. Ja, und wir sind alle motiviert. Schwierigkeiten hat die Firma schon eine Zeit lang gehabt. Die Erhöhung vom Preis vom Schweinefleisch kompliziert die Aufnahme der Geschäfte Tempé, aber die Rezepte haben nicht viel changiert. Und der Teig ist seit am Anfang selbst gemacht. Nur die Betriebsführung ist demokratischer geworden. Wir haben trotzdem Chef, der uns zeigt, was wir zu machen haben und uns so zeigen, dass es gut läuft. Und die Moral ist ganz gut, weil es läuft noch besser, als wir gedacht haben. Dann ja, sind wir zufrieden, sind wir froh. Wir schaffen viel, aber wir sind trotzdem froh. Das neue Motto hängt am Eingang. Ein Betrieb, wo seine Angestellten kehrt. Das SCOP ist ein Verkaufsargument geworden, wenn auch Morer Tempé alle seine Geschäfte hat schließen müssen und 60 Personen ihre Arbeit verloren haben. Der älteste Charcutier-Traiteur in der Region existiert noch und dürrt seit 110 Jahren. Wir machen richtige gute Sachen. Fleischnacken, original Rezept, mit Wurst, Dickwurst, richtige Surkrüte, richtige Qualität mit original Rezept und Blätterteig mit richtiger Puder und nicht Öl de Palme. Das ist wichtig. Ja, das ist eine Qualität. Und die Qualität wird regelmäßig überprüft. Auch vom PTG, wo für 6 Jahre von den Assoziierten gewählt wurde. Früher Verkaufsdirektor hat Mathieu Rouillard das Projekt von der SCOP ein Jahr lang geleitet und getragen. C'était un chemin semé d'embûches sur lequel il a fallu vraiment passer toutes les différentes étapes pour vraiment convaincre tout le monde, bien sûr les salariés, mais aussi l'univers bancaire, l'Union régionale des SCOP. Quand on parle d'associés, on parle de responsabilité. Forcément, chacun a mis de l'argent de sa poche. L'engagement de chacun fait qu'à un moment donné, on va réussir. Im Nord steigt der Gewinn. Die Kunden schauen das Modell von der SCOP genauso positiv an wie die Associés. Ça m'a apporté beaucoup plus de liberté dans les projets, des plus grandes responsabilités aussi. C'est vrai que c'est un travail d'équipe, mais le fait de travailler en SCOP a généré, je pense, vraiment des choses vertueuses dans l'interservice, le travail interservice. Und die Société Participative hat schon mehr als 10 Personen eingestellt, die vielleicht auch mal Associé wären. Und bis in ein paar Jahren, wie die anderen, eine Gewinnbeteiligung bekommen. Sie ist Animatrice und präsentiert Spektakel und vor allem sie ist fresh. Corinne Fresh beantwortet unsere Fragen.
Ich bin Corinne Frech und ich bin Animateur, Präsentateur de Spectacle. Singst? Oh, Konzertitscher Schleier, das geht von Andrea Berg über Ulla Palou. Odi, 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 odi. Bist du frech oder je, frech? Ja. Ich bin frech, aber ich heiße Frech. Also, du kannst nur einen Doppelpack sehen. In der École maternelle hast du mich anbinden an den Stuhl. Meine Schulmamsell heute noch so alle Tage, wenn ich sie treffe. C'est terrible. Wo bist du daheim? In Bannfeld. Wie flüchst du? Gut, verdammt normal. Vom morgen um 5 ab bis zu oben. Weil ja egal was. Was für Dreischnitt im Elsass? Leute, die sich beklagen, wenn ein Güler singt am Morgen am 5 oder wenn ein Esel seinen Krach macht, wenn er eben sieht, das vertraue ich nicht. Ah, voilà. Elsass oder Grand Est? Nee, Grand Alsace. Mit oder ohne? Immer mit. Mit was? Mit allem, was dran ist. Mit Göderlün, mit Senf, mit Maggi, mit was du willst. Was denkst du von den Chaussettchen in den Klakettchen? Oh Gott. Oh nee. Voilà, das wär's für uns. Bleiben schön dran. Gleich kommen die Nachrichten.